Sally, du siehst aber komisch aus. Ach ja? Ja. Na dann schau dich mal an. Du bist auch jetzt schöner. Ja, ja, aber was sind wir denn? Ja, keine Ahnung. Wir sind winzig klein. Wir haben keine Haare auf dem Kopf. Keine Ohren. Keine Hände. Keine Füße. Ich glaube, wir sind Kaulquappe. Hey, was ist denn los? Du brauchst doch jetzt nicht gleich blären. Ich will aber kein Frosch werden. Nein, beruhig dich, komm. Beruhig dich. Ich glaube, wir sind Narresorme. Ja, ja, und wo sind wir denn? Dahin ist so dunkel und so wenig Platz. Man sieht, wir könnten vielleicht mal hinausgehen. Mal hinausgehen? Ja. Ja, bist blöd! Bloß nicht, das ist doch kein Mensch, ärgere dich nicht hier. Wenn wir einmal raus sind, dann sind wir raus. Was geht's los? Nein, das ist bestimmt wieder falscher Alarm. Genau wie gestern. Du, was war denn da los? Plötzlich, mitten in der Nacht, Licht geht an, alle Mann auf dem Sprung. Keine Ahnung. Vielleicht hat er ja geträumt. Von seiner Frau. Ha, dann geht das Licht nicht extra an. Du, der hat sowieso einen Mordsärger mit seiner Frau. Und warum? Die hat ihn neulich gefragt, ob er ihr mal 100 Euro für den Schönheitssalon hat. Und deshalb kriegt man Ärger mit seiner Frau? Ja, er hat ihr 500 gegeben. Und gestern Abend ist er heimgekommen. Dann hat er seine Frau mit seinem besten Freund im Bett verwischt. Dann hat er das Gewehr geholt und hat ihn verschossen. Und seine Frau? Ja, die hat gesagt, wenn du weiter so machst, hast du bald keine Freunde mehr. Du, was wäre mir eigentlich mal? Also ich tät ja schon gerne mal ein Mädel werden. Du, ein Mädel? Ja. Warum das? Ja, die sind hübsch. Und die riechen so fein. Na, wird's nix. Aber vielleicht hast du recht. Als Mädel auf die Welt komme, das finde ich gut. Und was soll das jetzt bei dir bringen? Ha, als Mädel, da kriegst du immer nur das Beste vom Best. Ja, ja, und als Bub noch der traurige Rest. Aber nein. Also ich glaube, so als Bub auf die Welt kommen, das ist schon geil. Das hat schon mehr Vorteile. Das war nicht beabsichtigt. Ich käme so gern als Bub auf die Welt, weil Buben schöner sind. Ich hätt gerne Hirn und nen knackigen Po, ein Busel, es wär für mich nint. Ich wär ein Adonis, ein richtiger Mann, an meine Figur käm kein Mädel heran. Ich möcht nie ein Mädel sein, nein, es wär nint, weil Buben schöner sind. Ich käm so gern als Bu auf die Welt, weil Buben schöner sind. Für schönere Nase, da bräucht ich kein Geld, weil Buben schöner sind. Und als Bu hätt ich Horro, Mädel kein Frau, am Arm und am Rücken, am Arsch und am Bauch. Ich möcht nie ein Mädel sein, nein, es wär nicht, weil Buben schöner sind. Ja. Wieso hat jetzt die Dame da vorne nicht geklatscht? Okay. Wieso wohl? Wir probieren es nochmal.
Ich käm so gern als Mädle auf die Welt, weil Mädle so herzig sind. Als Mädle da brauch schade, fass nicht kein Geld, weil Bube spendabel sind. Und als Mädle da bin ich schade, fass nicht lang, alleinig im Eck bei dem Bube an Drang. Ich möcht nie ein Bur sein, nein, nein, es wär nicht, weil Mädle so herzig sind. Und es tät mich so freue, ein Traum würde wahr, als Mädle geboren, es wär wunderbar. Ich such mir ein Bur, alles andere wär nicht, weil Burbe viel schöner sind.